Gute Morge mitenand. Es isch 5 am Morge. Mir han da d'Nacht durchgehackt. Und ja, mir han e bitzli Ise g'holt. Wir han mit ihm 4, mit ihm 5. Der Hunger. Wir sind immer noch zum Glück gut ernährt. Wir haben noch kein Problem. Das wird dann erst kommen. Ich bin mir Überlegen, von dem Eisen gerade mal ein bisschen zu essen zu kaufen. Wir sehen, der durchschnittliche Preis ist 90. Also wir könnten das wahrscheinlich etwa für 90 pro Stück verkaufen. Machen das einmal gerade. Und jetzt können sie nicht mehr rennen, weil sie so überladen sind. Wir sehen jetzt zum Beispiel, wenn wir da drüber fahren, 71% sind wir ausgelastet. Bei 100% könnten wir uns gerade nicht mehr bewegen. Athletik Experience gibt es gleich noch 28% und Stärke 25%. Das ist sehr wichtig, weil, wenn ich jetzt nicht schwer beladen wäre, gäbe es für die Stärke keine Erfahrung. Ja, zum Glück gibt es auch das viermal Vorspulen. Und wir höseln jetzt mal dort über. Dort über ist das Sefi noch schneller, sagen wir mal. Was hat der bei Athletik? 2 und der Sefi? Nein, eigentlich nicht. Ja. Der Exitus ist jetzt bei Laboring auf 5 und er auf 3. Nachdem er fertig trainiert hat, haben ihn sofort hergeholt. Der hat dann auch her müssen. Gut, dann gehen wir jetzt mal verkaufen und mal schauen, was der Händler so an Essen hat. Okay, mal schauen. Also der Exitus hat schon mal gehandelt. Hat sich das Trockenfleisch gekauft und ich finde es eigentlich noch preiswert. Könnte man das leicht selber machen und ihr seht, bram, gerade weg. Sie haben gerade beide das ganze Fleisch gegessen. Das heisst, wir haben jetzt 260 ausgegeben, um da den Hunger wieder aufzutun. Und jetzt wird das wieder langsam ansteigen bis zu einem gewissen Punkt. Während wir jetzt da rausrennen. Wieso rennt er so viel schneller? Das sind beide. Ich sag der Hose. Nein? Wegen dem Schwert. Wie viel? 4 Kilo? Ja, in dem Fall ist das Schwert, das schon so viel ausmacht. He? Das ist unglaublich. Okay, wir gehen raus in die Wildnis. Wir laufen mal einfach gegen Süden. Gehen da auf schlechte 10 oder so. Und schauen mal, was uns da erwartet. Und du folgst jetzt ihm, weil du bist schneller, dass wir schön in einer Gruppe können bleiben können. Da klappern die Rüstungen. He? Ich schaue gerne, wo die hingehen, weil dann sieht man ab und zu ein paar geile Kämpfe, die man nachher plündern kann. Zum richtig mitmischen oder selber Kämpfe anfangen, sind wir einfach noch zu schwach. Also. Es gibt ja überall wilde Tiere. Das ist dann auch, ja, gefährlich, sag ich mal. Man kann natürlich auch sterben. Und das ist dann nicht so gut. Und wenn man jetzt am Anfang sich auf einen zu harten Kampf einlässt, ja, dann ist man ziemlich schnell tot. Weil unsere Toughness ist immer noch auf 1 unten. Und je tougher wir werden, desto mehr können wir einstecken, desto weniger schnell sterben wir. Okay, ich werde jetzt einfach mal da auf der Straße entlang wandern. Und falls etwas Spannendes passiert, werden wir uns grad wieder sehen. Ja, dort hinten sehe ich etwas. Auf der Map wird's als Holy Farm angezeigt. Da müssen wir sogar noch durch den Bach durchlaufen. Jetzt werden wir mal schauen, was das dort oben könnte sein. Also eine Farm natürlich, aber ob wir jetzt dort etwas können kaufen oder ob's, was ist das? Oder ob wir einfach dort auch können ein bisschen mitschaffen, je nachdem. River Raptors. Teenager. Erwachsen. Ja. Ich hätte jetzt Lust, einfach mal Skinner's Row. Ich hätte noch Lust, wenn wir mal ein bisschen Schnetzeln probieren. Sie sind schon nicht sehr stark, aber es sind halt doch 4 plus nochmal 4. Ah, komm, wir müssen stärker werden. Los! Schlägelt! Yes! Doppelhit. So ist der Kampf. Ich kann nicht wirklich darauf einwirken. Oh, mein rechtes Bein ist ziemlich verwundet. Mein Magen. Wenn etwas zu fest runtergeht, dann wird es so sein, dass man in Ohnmacht geht. Das Blut wird sinken, wenn man eine Verletzung hat. Yes! Unser erstes Viech! Ach, sind ihr gut. Hoffentlich kommen die anderen nicht. Geil, wir sind Jäger. Wie schwer bist du verletzt? Yes! Yes! Okay. Du bist unser Field Medic. Du wirst immer alle verbinden. Hallo? Okay. Während du unser starker Mann bist. Was ist los? Ah, unser erstes Leder. Geil. Du nimmst das Leder. Den haben wir jetzt. Gibt's kein Fleisch? Scheiße, gibt's kein Fleisch? Und jetzt seht ihr eben, das ist halt der Nachteil daran, wenn man überhaupt noch keine Toughness hat. Wir sind jetzt aber schon 4 und 5. Durch den kleinen Kampf gibt es jetzt immer weniger Verletzungen. Und je weniger Verletzungen, desto weniger tun wir da runterfallen, desto schneller können wir laufen. Weil jetzt haben wir einfach das Problem. Was macht er? Ah, eben, gut. Jetzt haben wir einfach das Problem, jetzt sind wir wieder huere langsam unterwegs und sollten uns am besten ein Bett finden. Mal schauen, ob es da ein Bett gibt. Auf jeden Fall hat es etwas zum Abbauen. Wo ist das Wasser? Ja, eben, ich habe gerade gedacht, dort ist sicher ein Brunnen. So, jetzt noch das rechte Bein verbinden. Weißt du, als du ihn verbinden, tun wir gegenseitig verbinden. Ah nein, jeder tut sich selber verbinden. Auch das ist ein Skill, wo man immer besser wird. Ja. Jetzt, wo sind die anderen? Ich liebe eigentlich damit, dass wir die auch noch gehen. Wenn das schon so einfach war. Ja, die sind verschwunden. Haben sie nochmal Glück gehabt, die Fuckviechers. So, meine guten Herren. Ja, und jetzt heisst's, du folgst halt ihm. Nein, weißt du was? Geht mir zu lang. Tragen einfach. Alle ab. Da tut er gleich, also tut er einerseits. Oh, was ist das? Aha, ein Domestic Bull. Cool. Hoppla, George. Da tut er einerseits seine Stärke trainieren, während sie etwa gleich schnell unterwegs sind, oder? Also das ist der Vorteil, dass er ihn trägt. Sephiroth kann ein bisschen chillen. Jetzt hoffe ich eigentlich, dass wir da einen lieben Farmer treffen. Ein Holy Farmer. Oh yeah! Und Peter. Da kann sich der Sephiroth erholen von dem ersten Kampf. Und er eigentlich auch, weil er ist auch recht verwundet, vor allem im Magen und im Kopf. Ja, leg du ihn da mal her. Was ist das? Cotton Farm. Mal schauen, der mal zuerst verwacht. Wahrscheinlich wird es er sein, wird dann ein bisschen go helfen, Wolle pflücken. Aber das werden wir noch sehen. Leg ihn mal her. Sehr gut. Und wir können jetzt noch rasch schauen, ob wir da gerade etwas verkaufen können. Ah, Moment, geschwind. Du hast mit ihm handeln, dass du alle Haut hast. Ups. Jetzt mal schauen, hat es da irgendwo einen Händler rum? Oh. Wir könnten das natürlich alles stellen, aber eben wie gesagt, ich möchte das eigentlich nicht, weil es gibt genug Möglichkeiten zum sonst Geld zu machen. Mit ihr reden könnte man nicht. Ist das ein... Okay. Es gibt nämlich auch die gleichen Hunde draussen. Und dann, wenn ein richtiges Rudel kommt, dann ist man recht am Arsch. Leader. Verkaufst du etwas? Ah ja. Bull Backpack. Was? Was zur Hölle? Okay. Ja, wir verkaufen mal unser Leder, das wir da ergattert haben. Sind schon auf 1100. Und jetzt habe ich da etwas gesehen. Got any animals for sale? Oh, what? Du kannst Tiere kaufen? Das habe ich nicht gewusst. Da kann man richtige Farmen züchten. Voll geil. Hund kann man auch kaufen. Pup. Wollen wir uns einen Hund kaufen? Ein weiblicher Hund, der könnte uns auch Kinder geben. Aber jetzt 800. Ja, komm. Komm, ich will das jetzt mal testen. Ja, voll cool! Jetzt habe ich einfach einen Hund. Dog? Schade, kann ich ihn nicht umbenennen. Ah, herrlich. Das sind natürlich keine schönen Hunde da, aber es ist ein Hund. Es ist ein Hund. Pup. Vielleicht kann ich ihn dann benennen, wenn er gross wird. Also. Exitus, geh du auch pennen. Hund, du bist nicht auf passiv, bitte. Aber du bist jetzt unser Bewacher. Was hat er gesagt? This isn't mine. Na, natürlich ist nicht dies. Ah, nicht im Ernst. Aber ihn hast du können herlegen. Okay, dann. Ah, schaut übrigens, das ist eben so ein Crossbow. Man sieht, ja, Kamerawinkel sind schlecht, aber das ist ein bisschen schwierig. Aber schaut da, also, da schwebt einer. Mounted Crossbow, das sind recht üble Sachen zum Verteidigen, also wirklich die fetzen rein. Ist ja recht gut gesicherte Farm da. Also da hat's auch noch besser, hoffentlich kann ich da bezahlen. Ja, da kann man mieten. Jupp, wir sehen uns das nächste Mal wieder, wenn alle ausgeruht sind und dann mal schauen, was uns da erwartet. Bis dann. Ciao, ciao.